Das geht mir irgendwie genauso. Es ist die Wahrheit, John. Es ist nicht mein echtes Haar. Ich hab es gestohlen. Pardon, Entschuldigung. Pardon, Entschuldigung. Popcorn. Du bist mir wirklich stets zu diensten. Hey, kannst du mal den Blick freigeben? Es ist sehr unhöflich, sich während eines Films zu überhalten. Kennen Sie doch gar nicht da. Deine blöde Perücke verdeckt die ganze Leinwand. Nimm die Perücke ab. Also meine Perücke ist glamourös und aufregend, aber ihr müsst deswegen keinen Aufstand anzetteln. Das ist eine tolle Idee. Zetteln wir einen Aufstand an. Ich sag ja, der Film ist zum Davonlaufen.